How sad, really, for her more than anything, not being able to see it. She did love the day, and I think hopefully she'll be very proud of us both for the day. I'm just very sad that she's never going to get a chance to meet Kate. Der Buckingham-Palast bebte, als Prinz William endlich das letzte Testament der Königin öffnete und vorlas. Und was er enthüllte, hat die königliche Familie gespalten wie nie zuvor. War dies die letzte Warnung ihrer Majestät oder ihr letzter Liebesbeweis? Kommentar unten. Type 1, wenn Sie glauben, dass Königin Elisabeth ihr Erbe schützen wollte. Oder 0, wenn Sie glauben, dass es eine Botschaft war, die die Monarchie erschüttern sollte. Das Testament der Königin war unter strengen Sicherheitsvorkehrungen versiegelt, bewacht und sogar vor den meisten Royals versteckt worden. Doch letzte Woche wurde Prinz William bei einem privaten Familientreffen die Ehre und die Bürde zuteil, es vorzulesen. Insidern zufolge enthielt das Testament schockierende Anweisungen zu Erbschaften, königlichen Titeln und vor allem einen persönlichen Brief, der direkt an Prinz Harry und Meghan Markle gerichtet war. In diesem Brief soll die Königin ihr Bedauern über das Zerwürfnis der Familie zum Ausdruck gebracht, aber eine feste Entscheidung getroffen haben, die Harry sichtlich erschüttert hat. Noch überraschender ist, dass die Rolle von Prinz Andrew auf dem königlichen Anwesen komplett ausgelöscht wurde und Camilla, die Gemahlin der Königin, wurde nur ein einziges Mal erwähnt und das nicht wohlwollend. Diese Lesung hat Berichten zufolge zu Spannungen hinter den Palasttüren geführt. Einige Royals bezeichnen es als Verrat, andere von einem letzten Akt der Klarheit einer Königin, die ihre Pflicht immer an erste Stelle gesetzt hat. Aber bevor wir die aufsehenerregendste Klausel des Testaments enthüllen, was die Königin heimlich Prinzessin Charlotte hinterlassen hat, vergessen Sie nicht, sich anzumelden, auf die Benachrichtigungsglocke zu tippen und unserer königlichen Insider-Community für weitere Enthüllungen beizutreten. Der Wille der Königin, ein Wandel in der Monarchie. Königliche Traditionen auf den Kopf gestellt. Das Testament der Königin war mehr als nur ein juristisches Dokument, es war auch ein Entwurf, der das Schicksal der Monarchie für künftige Generationen umriss. Prinz William begann mit der Verlesung, und die Atmosphäre im Saal verdichtete sich. Mit jedem Absatz wurde eine neue Ebene der Komplexität enthüllt, und es wurde mehr als deutlich, dass die Urteile der verstorbenen Königin sorgfältig durchdacht waren. In dieser Situation ging es nicht nur um Reichtum oder Titel, in diesem Fall ging es um Kontrolle, Macht und Erbe. Die Monarchie, eine Institution, die sich auf Geschichte und Symbolik gründete, sah sich plötzlich mit Veränderungen konfrontiert, die es zuvor noch nie gegeben hatte. Und William trug die Verantwortung dafür, diese Umgestaltungsbestrebungen in die Tat umzusetzen. Bevor wir weiter darauf eingehen, sei gesagt, dass der letzte Wille der Königin eine Tatsache beinhaltet, die weitaus überraschender ist, als irgendjemand erwartet hat. Und dies ist nicht die einzige Enthüllung, die sie sprachlos machen wird. Eine Reihe von Enthüllungen, die besonders beunruhigend waren, betraf die Verwaltung der königlichen Besitztümer. Es herrschte die weit verbreitete Meinung, dass prestigeträchtige Paläste wie der Buckingham Palace und Schloss Windsor unweigerlich entweder an Charles oder William übergehen würden. Das Testament der Königin zeichnete jedoch ein anderes Bild. Nachdem sich herausstellte, dass die Besitztümer, von denen man bisher glaubte, sie seien Familienerbstücke, in Wirklichkeit Teil des Crown Estate waren, wurde klar, dass sie nicht einer bestimmten Person gehören würden. Sowohl die königliche Familie als auch die Öffentlichkeit waren erstaunt über diese Entscheidung, die lange bestehende Bräuche und Vorurteile über den Haufen warf. Sogar Balmoral Castle, der wertvollste Zufluchtsort der Königin in Schottland, war Gegenstand unvorhergesehener Vereinbarungen, die dazu führten, dass es unter verschiedenen Familienmitgliedern aufgeteilt wurde, anstatt es Charles oder William direkt zu überlassen. Obwohl der Reichtum der Königin in finanzieller Hinsicht legendär war, wurden die Einzelheiten ihres Einkommens stets geheim gehalten. Ihr Testament enthüllte eine erstaunliche Menge an persönlichem Vermögen, das sie durch verschiedene Investitionen, künstlerische Unternehmungen und private Unternehmen angehäuft hatte. Andere Vermögenswerte waren bestimmten Mitgliedern der königlichen Familie vorbehalten, was Diskussionen über Günstlingswirtschaft und die künftige Machtverteilung innerhalb der Monarchie auslöste. Während einige Vermögenswerte natürlich in den königlichen Tresoren verblieben, wurden andere für einzelne Familienmitglieder beiseite gelegt. Da die verworrene Verteilung des Vermögens deutlich machte, dass seine Großmutter eine langfristige Vision für die Familie hatte, konnte Prinz William die Tragweite der Entscheidungen, die seine Großmutter getroffen hatte, nachvollziehen. Neben dem finanziellen Reichtum gab es noch weitere Schocks.
Es gab auch beunruhigende Enthüllungen in der ausgestellten Kunstsammlung der Königin selbst. Es wurde entdeckt, dass Gemälde von Künstlern wie Rembrandt und Vermeer, von denen man lange Zeit annahm, sie seien Teil der öffentlichen königlichen Sammlung, in Wirklichkeit private Schätze waren. Es ist wichtig zu erwähnen, dass diese prächtigen Werke nicht nur zur Zierde dienten, sondern auch von großer historischer Bedeutung waren, um die übliche Annahme zu umgehen, dass diese Juwelen an den jetzt regierenden Monarchen vererbt würden, hatte die Königin bestimmte Mitglieder der königlichen Familie als Erben bestimmt. Die getroffenen Entscheidungen warfen die Frage auf, wie mit solchen Kulturgütern in Zukunft umgegangen werden sollte und ob sie weiterhin im Einflussbereich der Monarchie liegen würden oder nicht. Ein großes Geheimnis umgab auch die Schmucksammlung, die oft als ein Kronjuwel für sich betrachtet wurde. Die Diademe, Halsketten und Broschen, die der Königin gehörten, waren mehr als nur Schmuck. Sie trugen jahrhundertealte Geschichte und Symbolik in sich. Obwohl Catherine, die Herzogin von Cambridge, mit einer Reihe von Gegenständen beschenkt wurde, die ihrer Position als künftige Königin-Gemahlin angemessen waren, wurden einige Gegenstände für Williams Kinder zurückgestellt. Diese Entscheidung stellte nicht nur sicher, dass die jüngere Generation das Erbe der Familie fortsetzen würde, sondern bedeutete auch einen Bruch mit der Tradition, was darauf hindeutet, dass solche Artefakte innerhalb der direkten Erbfolge konsolidiert worden sein könnten. Das Testament enthüllte nicht nur weltliche Güter, sondern auch einen Schatz an historischen Papieren, seltenen Büchern und Familienmanuskripten. Es ist wichtig festzuhalten, dass es sich bei diesen Gegenständen nicht um bloße Erinnerungsstücke handelte, sondern um Aufzeichnungen der historisch bedeutsamen Vergangenheit der Monarchie. Die Tatsache, dass die Königin es vorzog, einige dieser Gegenstände an bestimmte Mitglieder ihrer Familie zu übergeben, anstatt sie im königlichen Archiv aufzubewahren, war ein Beweis für ihre Absicht, den Prozess der Bewahrung des Erbes der Monarchie zu dezentralisieren. Diese Verteilung hat jedoch viele Menschen dazu veranlasst, sich zu fragen, ob die Einheit der Monarchie angesichts solcher Veränderungen aufrechterhalten werden kann. Das Erbe und Vermächtnis von Prinz Charles III. Als amtierender König Karl III. Erbte Prinz Karl nicht nur den Thron, sondern auch noch vieles mehr. Die Komplexität seines Erbes überraschte viele Menschen, obwohl seine Thronbesteigung erwartet worden war. Ländereien wie Sandringham und Balmoral, gepaart mit einer Vielzahl von Privatvermögen, legten eine immense Last auf seine Schultern. Das von der Königin vermachte Geld und die Besitztümer waren nicht nur Symbole der Autorität, sondern auch Instrumente, die Charles mit Bedacht einsetzen musste, um die Stabilität der Monarchie in einer Zeit, in der sie immer stärker unter die Lupe genommen wurde, zu sichern. Am überraschendsten waren jedoch die Fälle, in denen die Königin mit Gegenständen hantierte, die ihr sehr persönlich waren. Ihr Schmuck und andere wertvolle Gegenstände waren in einer Weise angeordnet, die ihre emotionale Verbundenheit mit verschiedenen Mitgliedern ihrer Familie zum Ausdruck bringen sollte. Obwohl William und Catherine die offensichtlichen Empfänger vieler Stücke waren, erweckt die Tatsache, dass bestimmte Gegenstände an weniger bedeutende Royals verschenkt wurden, den Eindruck, dass man versuchte, ein Gleichgewicht innerhalb der Familie herzustellen. Obwohl dies ein gewissenhafter Ansatz war, führte er auch zu Konflikten zwischen denjenigen, die sich vergessen oder abgewertet fühlten. Als William das Testament zu Ende las, wurde ihm klar, dass die Absichten der Königin weit über ihre Familie hinausgingen und dass sie ein Vermächtnis hinterlassen wollte, das über die Tore des Schlosses hinausging. Je mehr Informationen über den Inhalt des Testaments bekannt wurden, desto deutlicher wurde, dass die Wünsche der Königin im Sterben weit über ihre Familie hinausgingen. Auch die karitativen Organisationen und Themen, die ihr sehr am Herzen lagen, wurden in ihren Plänen hervorgehoben. Die Welt wurde durch diese Handlungen daran erinnert, dass ihr Vermächtnis nicht auf die Mauern des königlichen Palastes beschränkt war, was ihr allgemeines Verantwortungsbewusstsein unterstrich. Andererseits waren auch diese Urteile mit vielen Diskussionen verbunden. Ein wichtiger Wendepunkt für die königliche Familie war die Verlesung des Testaments der Königin, die zu einer Zeit stattfand, als Zweifel an der weiteren Rolle der Monarchie im öffentlichen Leben und an der gerechten Verteilung ihres Reichtums aufkam. Der Umgang mit diesen Entdeckungen war eine große Aufgabe für Prinz William, der für die Situation verantwortlich war. Im Laufe der Lektüre des Textes wurden ihm die Auswirkungen auf seine mögliche zukünftige Position als König immer deutlicher. Die Entscheidungen der Königin waren zwar historisch begründet, aber dennoch ein mutiger Schritt in unerforschtes Terrain.
die Verantwortung, das Erbe der Monarchie zu bewahren und sich gleichzeitig den Anforderungen der modernen Gesellschaft anzupassen, lag plötzlich auf seinen Schultern. Der Buckingham Palast, der in der Vergangenheit eine Bastion der Stabilität gewesen war, befand sich mitten in einer Phase des Übergangs. Die königliche Familie wurde durch die unerwarteten Wendungen und erheblichen Konsequenzen des Testaments der Königin in einen Zustand der Verwirrung versetzt. Für die Zukunft der Monarchie, die von den letzten Wünschen der Königin geprägt sein wird, ist ein umsichtiges Management erforderlich, um die vor uns liegenden Schwierigkeiten zu meistern. Die Veröffentlichung der Informationen diente als rechtzeitige Warnung an die Bevölkerung des Vereinigten Königreichs, dass selbst die anfälligsten Organisationen nicht gegen Störungen immun sind. Die Entscheidungen, die über das Testament der Königin getroffen wurden, waren eine komplexe Mischung aus Tradition und Pragmatismus. Ziel war es, die Traditionen der Monarchie aufrechtzuerhalten und sich gleichzeitig an eine Gesellschaft anzupassen, die mehr verlangt. In diesem Spannungsfeld sah sich König Karl mit einer Aufgabe konfrontiert, die weit über seine unmittelbaren Interessen hinausging. In seiner Rolle als Monarch war es seine Aufgabe, das enorme Erbe, das seine Mutter hinterlassen hatte, zu würdigen und gleichzeitig die Institution in eine Welt zu führen, die sich in rasantem Tempo veränderte. Für Prinz William war die Übernahme seltener königlicher Güter und Artefakte nicht nur eine bedeutende Errungenschaft, sondern auch ein entscheidender Moment auf seinem Weg zum künftigen König. Diese neu geerbten Artefakte repräsentierten nicht nur seine wachsende Autorität, sondern sie signalisierten auch den Beginn eines neuen Kapitels in seinem Leben, in dem er entscheiden musste, wie er ein Gleichgewicht zwischen den Anforderungen der Moderne und dem Gewicht der Tradition finden sollte. Das Testament der Königin enthielt nicht nur eine Aufteilung der Reichtümer, sondern auch einen umfassenden Plan, der ihre Wünsche für die Zukunft widerspiegelte. Das königliche Erbe von Prinz William. Der königliche Prinz William wurde mit der Verantwortung betraut, das Erbe dieser Besitztümer, zu denen auch Ländereien und Juwelen gehören, zu bewahren und gleichzeitig die Prinzipien vorzuleben, die ihm seine Großmutter eingeimpft hatte. Bei diesem besonderen Anlass ging es nicht nur um die Verwaltung von Vermögenswerten, sondern vielmehr darum, einer Monarchie Tribut zu zollen, die der Geschichte, der Kultur und den familiären Beziehungen einen hohen Stellenwert einräumt. Ihre wertvollen Bücher, Antiquitäten und anderen persönlichen Gegenstände wurden nicht nur auf verschiedene Familienmitglieder übertragen, sondern diesen auch bewusst anvertraut. Auf diese Weise wurde sichergestellt, dass jedes Stück weiterhin die Geschichte einer Monarchie widerspiegelt, die eng mit ihrer Geschichte verwoben ist und gleichzeitig Hinweise auf ihre mögliche Zukunft gibt. Die geschätzten Privatanwesen der Königin, Balmoral und Sandringham, dienten als greifbare Manifestationen sowohl der Geschichte der königlichen Familie als auch der persönlichen Erinnerungen der Königin selbst. Balmoral, ihr ruhiger Zufluchtsort in Schottland, war mehr als nur ein Grundstück. Es war ein Zufluchtsort, an dem die königliche Familie abseits des Rampenlichts des öffentlichen Lebens Frieden und Ruhe finden konnte. Auch Sandringham war ein gefühlvoller Ort, denn hier fanden zahlreiche Familienweihnachtsfeiern statt und es wurden bedeutende Ereignisse in der Geschichte der königlichen Familie gefeiert. Diese Ländereien waren mehr als nur eine Ansammlung von Ziegeln und Mörtel. Sie repräsentierten eine Reihe von Traditionen, die eine wichtige Rolle bei der Bildung des Charakters der Monarchie gespielt hatten. Es blieb jedoch die Frage offen, wer der Empfänger dieser geschätzten Wohnsitze sein würde. Dass diese Ländereien in der Familie verbleiben sollten, wurde durch die Offenlegung des Testaments deutlich, die sicherstellte, dass ihr historischer Wert für künftige Generationen erhalten bleiben würde. Eine zusätzliche emotionale Tiefe erhielt dieses Vermächtnis durch die starke Verbindung von Prinz William zu Balmoral und Sandringham, den Orten, an denen er einen großen Teil seiner Kindheit verbracht hat. Diese Entscheidungen wurden jedoch nicht nur aus Leidenschaft getroffen, sondern es handelte sich vielmehr um strategische Manöver, um diese Ländereien als Grundlage für den Fortbestand der Monarchie zu erhalten. Andererseits musste König Karl abwägen, ob er mit der Übergabe der Ländereien an seinen Sohn das Erbe seiner Mutter respektieren oder seine eigenen Verpflichtungen als amtierender Monarch vernachlässigen wollte. Es stand nicht nur viel auf dem Spiel, sondern auch die Gefühle, die mit diesen Residenzen verbunden waren, erschwerten den Entscheidungsprozess erheblich. Der Staub begann sich zu legen, und die Ländereien wurden zu mehr als nur Symbolen der Tradition. Sie wurden zu Schlachtfeldern,
auf denen das Schicksal der Monarchie entschieden wurde. Nachdem die Besitztümer geklärt waren, konzentrierte man sich auf die Juwelen und Andenken, die der Königin gehörten. Jeder dieser Gegenstände hatte eine einzigartige Bedeutung in ihrem Leben. Königliche Edelsteine sind diejenigen, die die Geschichte voranbringen. Dann kamen die Edelsteine. Jedes einzelne Stück der persönlichen Sammlung der Königin, zu der auch so bekannte Schmuckstücke wie das Wladimir-Diadem gehörten, hatte seine eigene Hintergrundgeschichte. Darüber hinaus handelte es sich nicht nur um glitzernde Juwelen, sondern um bedeutende Meilensteine sowohl in ihrer Herrschaft als auch in ihrem persönlichen Leben. Obwohl die Kronjuwelen, die sich im Besitz des Staates befanden, für zeremonielle Anlässe geschützt waren, trug der persönliche Schmuck der Königin ihr Erbe auf eine viel persönlichere Art und Weise. Bei der Verlesung des Testaments durch Prinz William wurde deutlich, dass die Königin sorgfältig darüber nachgedacht hatte, wer für die Weiterführung der mit jedem einzelnen Schmuckstück verbundenen Geschichte verantwortlich sein würde. Ob es sich nun um eine Brosche handelte, die von einem Staatsoberhaupt eines anderen Landes überreicht wurde, oder um eine Halskette, die von Generation zu Generation weitergegeben wurde. Jedes einzelne Stück besaß eine besondere Bedeutung, die über seinen Geldwert hinausging. Es kursierten Gerüchte darüber, wer der glückliche Empfänger dieser unbezahlbaren Diamanten sein würde. Es wurde allgemein angenommen, dass Kate, die Herzogin von Cambridge, die wichtigsten Stücke erben würde, falls sie in Zukunft Königin werden sollte, um so die Kontinuität innerhalb der Monarchie zu wahren. Andere stellten die Hypothese auf, dass Camilla, die Gemahlin der Königin, im Besitz einiger dieser Wertgegenstände sein könnte, um ihren allmählich wachsenden Status innerhalb der königlichen Familie zu symbolisieren. Die Botschaft, die die Königin damit vermitteln wollte, war jedoch ganz offensichtlich. Diese Edelsteine wurden nicht nur als Schmuck getragen, sondern sie dienten auch als reale Verbindung zu ihrem Leben und ihrer Herrschaft. Für Prinz William war es nicht nur ein Privileg, diese Objekte zu erben, sondern auch eine Verantwortung, die Traditionen, die sie repräsentierten, weiterzuführen. Obwohl die Kronjuwelen nie Teil des persönlichen Testaments der Königin waren, stand für sie genauso viel auf dem Spiel. Als Staatseigentum sollten sie auf den nun regierenden König übergehen und als ständiges Zeichen der königlichen Autorität dienen. Dennoch war ihre Funktion in der öffentlichen Wahrnehmung der Monarchie von größter Bedeutung. Die königlichen Juwelen waren nicht nur historische Gegenstände, sondern auch wertvoll. Sie waren Symbole, die die Stellung der Monarchie in der zeitgenössischen Welt repräsentierten. Die Fähigkeit der königlichen Familie, ein Gleichgewicht zwischen Tradition und den sich ständig wandelnden Anforderungen der Gesellschaft zu finden, wird darüber entscheiden, ob sie weiterhin von Bedeutung sein wird. Als Prinz William diese Juwelen und Ländereien erbte, wurde er vor die unausgesprochene Aufgabe gestellt, sich zu modernisieren, ohne die Vergangenheit zu zerstören. Dies war eine Schwierigkeit, der er sich stellen musste. Die Entscheidungen der Königin schufen den Rahmen für diesen äußerst heiklen Balanceakt. Ihre persönlichen Besitztümer, die von Diademen bis hin zu Antiquitäten reichten, wurden zweckgebunden weitergegeben, um sicherzustellen, dass ihre Geschichte weiterhin mit dem Fortbestand der Monarchie verbunden ist. Die Verteilung dieser Schätze zeugt von einem sorgfältigen Umgang mit dem Erbe. Diese Strategie verbindet emotionale Resonanz mit strategischer Voraussicht durch eine Kombination aus beidem, wenn es darum geht, mit den Schwierigkeiten des Erbes, der Tradition und des Wandels umzugehen, dient das Testament der Königin als Muster für die Monarchie auf ihrem weiteren Weg. Es geht nicht nur um Reichtum oder Macht, sondern vielmehr um den Schutz der Grundwerte, für die die Monarchie steht. Die Juwelen stehen für eine Linie, die sich noch entwickelt, während Balmoral und Sandringham weiterhin als Relikte dienen, die die unerschütterliche Verbindung der Monarchie zu ihrer Vergangenheit demonstrieren. Solange diese Juwelen im Besitz der nächsten Generation bleiben, werden sie ein wichtiger Faktor für die weitere Bedeutung der Monarchie in den kommenden Jahren sein. Das Erbe der Königin und die Rolle von Prinz William und König Charles. Die königliche Familie sieht sich mit dem Problem konfrontiert, dass ihr Erbe nicht zu einem Relikt der Vergangenheit wird, sondern ein Fundament für die Zukunft darstellt. Dieses Problem wird durch die Tatsache verdeutlicht, dass das Testament der Königin jede ihrer Entscheidungen detailliert beschreibt. Das Erbe ist nicht nur eine Ansammlung weltlicher Besitztümer, es ist vielmehr eine Verantwortung, die Prinzipien aufrechtzuerhalten, die die Monarchie seit Generationen geprägt haben. Bei der Übernahme ihrer jeweiligen Verantwortung
müssen Prinz William und König Charles diese Erwartungen erfüllen und gleichzeitig den Anforderungen einer Gesellschaft gerecht werden, die sich in einem raschen Wandel befindet. Der Wille der Königin hat die Weichen gestellt, aber die Entscheidungen, die sie treffen, werden darüber entscheiden, wie erfolgreich ihre Vision in einer sich ständig und kontinuierlich verändernden Welt bestehen kann. Besonders hervorzuheben ist das Halo-Diadem, das Königin Elisabeth zu ihrem 18. Geburtstag geschenkt wurde. Camillas Position als königliche Gemahlin hat sich durch die Übergabe dieses Diadems an sie erheblich verändert. Es handelte sich nicht nur um ein Schmuckstück, sondern vielmehr um eine öffentliche Anerkennung ihrer Stellung innerhalb der Monarchie. Die Übergabe dieser Juwelen war ein Symbol der Kontinuität, das die Kluft zwischen Vergangenheit und Gegenwart überbrückte und dafür sorgte, dass die Traditionen der Monarchie in ihrer Gesamtheit erhalten blieben. Diese Geschenke waren jedoch mit großen Erwartungen verbunden. Jede Bewegung Camillas, die Kleidung, die sie trägt, und die Entscheidungen, die sie trifft, werden nun noch intensiver unter die Lupe genommen, wobei sowohl ihre Gegner als auch ihre Befürworter darauf bedacht sind, ihr Verhalten zu bewerten. Das Testament der Königin sah nicht nur die Übertragung von Vermögenswerten vor, sondern enthielt auch eine Botschaft, die sorgfältig für die Zukunft konzipiert war. Mit ihrer Entscheidung, Camilla diese illustren Gegenstände zu überlassen, brachte Königin Elisabeth ihre Zustimmung und ihr Vertrauen zum Ausdruck. Das Erbe dieser Schätze bedeutete für Camilla auch, dass sie die Verantwortung für deren Geschichte und Bedeutung übernehmen musste. Die Diamanten waren nicht nur ein Symbol der Eleganz, sondern auch eine physische Verbindung zur Vergangenheit der Monarchie und ein Instrument zur Stärkung des Images der Monarchie in einer sich ständig verändernden Welt. Die Rolle, die Camilla spielte, war nicht nur zeremoniell, sondern stand in engem Zusammenhang mit der Bewahrung der Bedeutung und Stabilität der Monarchie. Einer der Gegenstände, die Harry überreicht wurden, hob sich von den anderen ab, weil er sowohl eine Verbindung zur Vergangenheit als auch eine Hoffnung auf Verständnis darstellte. Dieser Gegenstand war das Schwert, das eine Verbindung zwischen Harry und seiner Geschichte herstellte. In dieser Zeit enthielt das Testament auch Bestimmungen für andere Mitglieder der königlichen Familie, wobei jedes Erbe eine wichtige persönliche und symbolische Bedeutung hatte. Prinz Harry fand vor allem die Entscheidung der Königin sehr faszinierend. Trotz seines Ausscheidens aus der königlichen Verantwortung und der anschließenden Streitigkeiten hinterließ er einen höchst bedeutsamen Gegenstand, nämlich das Zeremonienschwert seines Urgroßvaters, König Georg VI. Bei diesem Vermächtnis ging es nicht um Reichtum oder Besitz, sondern um Anerkennung und Versöhnung. Sowohl Harrys militärische Karriere als auch sein persönlicher Weg waren mit dem Schwert verbunden, das als Symbol für Schutz und Macht angesehen werden kann. Es wurde die Frage aufgeworfen, ob diese Geste ein Versuch war, Frieden zu schließen, oder ob sie lediglich eine schmerzhafte Erinnerung an seine königlichen Bande war, oder beides. Dieses Erbe brachte die schwierige Verbindung ans Licht, die Harry mit der königlichen Familie hatte, bevor sie an ihn weitergegeben wurde. Obwohl das Schwert symbolisch eine Verbindung zu seiner Abstammung darstellte, verdeutlichte es auch die Distanz, die zwischen ihm und den Erwartungen seiner Familie bestand. Die Frage ist, ob diese Geste der Einbeziehung dazu beitragen würde, den Bruch zu heilen, oder ob sie als ständige Erinnerung an seine Schwierigkeiten innerhalb der königlichen Familie dienen würde. Dieser Akt der Königin schien die Botschaft zu vermitteln, dass Harry trotz allem, was geschehen ist, immer noch Teil der Familiengeschichte ist. Es ist jedoch noch nicht klar, wie sich dieses Erbe auf seine Beziehung zur Monarchie insgesamt auswirken wird. Darüber hinaus gab das Testament der Königin einen Einblick in ihre Überzeugungen und ihre Absichten für die Zukunft des Königreichs. Das Vermächtnis war mehr als nur eine Sammlung weltlicher Besitztümer für Prinz Charles, der jetzt König Charles III ist. Es war ein Ausdruck der enormen Last, die er in seiner Rolle als Thronfolger zu tragen hatte. Persönliche Dinge und Briefe seiner Mutter erinnerten ihn an die Richtung und die Erwartungen, die sie in ihn setzte. Es handelte sich dabei nicht nur um nostalgische Werke, sondern vielmehr um Instrumente, die ihm bei der Bewältigung seiner neuen Rolle als Herrscher helfen sollten. Es war eine klare Aussage über die Aufgaben, die Prinz William bei der Gestaltung der Zukunft der Monarchie übernehmen würde. Und es war auch eine Geste der Zuneigung für Prinz William während der Abfassung des Testaments. Das Testament der Königin war nicht nur ein Blick in den Rückspiegel, sondern vielmehr ein Fahrplan für die Zukunft. Ihre jüngeren Enkelkinder waren die Adressaten ihrer Wünsche,
Und sie betonte die Bedeutung ihrer Erziehung, um sie auf die Rollen vorzubereiten, die sie später einmal spielen werden. Für Prinz George, Prinzessin Charlotte und Prinz Louis war die Botschaft ganz klar. Ihr Leben wird eng mit der Entwicklung der Monarchie verwoben sein. Damit die Monarchie in einer modernen Welt gedeihen kann, brachten diese Ideen die Überzeugung der Königin zum Ausdruck, dass Tradition und Wandel nebeneinander bestehen müssen, damit die Monarchie erfolgreich sein kann. Nicht nur ihre Kinder und Enkelkinder profitierten von ihrem Rat, auch die gesamte Institution der Monarchie wurde von ihr beeinflusst. Das Erbe von Königin Elisabeth. Im Laufe der Prüfung des Testaments durch die Mitglieder der königlichen Familie wurde deutlich, dass Königin Elisabeth ein empfindliches Gleichgewicht zwischen Tradition und Zweckmäßigkeit gefunden hatte. Sie war sich darüber im Klaren, dass die Monarchie, um weiter bestehen zu können, einen Wandel durchlaufen musste. Die Gegenstände, die sie auswählte, um sie zu vererben, ob es sich nun um Schmuckstücke, Briefe oder andere persönliche Andenken handelte, waren Symbole für die Ideen, die sie an ihre Nachkommen weitergeben wollte. Sie entschied sich nicht nur für die Weitergabe von Erbstücken, sondern wollte sicherstellen, dass ihre Nachkommen diese Grundsätze erben würden. Ihre Urteile zeigten, dass sie die Rolle der Monarchie in der britischen Gesellschaft sehr gut kannte und wusste, dass sich die Monarchie weiterentwickeln muss, ohne ihren Kerncharakter zu verlieren. All dies wurde durch die Tatsache bewiesen, dass sie diese Entscheidungen traf. Für Camilla, die sowohl die Diamanten als auch das Erbe der Juwelen der Königin erhielt, begann ein neues Kapitel in ihrem Leben, als sie beide Geschenke erhielt. Die Juwelen waren eine ständige Erinnerung an das Vertrauen, das die verstorbene Königin in sie gesetzt hatte, obwohl sie in der Öffentlichkeit sehr kritisch beäugt wurde. Sie waren nicht nur eine Verantwortung, sondern auch ein Privileg. Und sie repräsentierten das Gewicht des Erbes, das die Monarchie hinterlassen hatte. Für Harry hat das Schwert eine ebenso bittersüße wie bedeutende Bedeutung, denn es ist ein Symbol für seine Stellung innerhalb der Familie. Darüber hinaus zeigte es die Herausforderungen auf, die er in seiner Verbindung mit der königlichen Institution hatte, die gleichzeitig für Inklusivität stand. Im Hinblick auf die Bewahrung der Monarchie diente das Testament als Aufruf zum Handeln für König Charles und Prinz William sowie als Erinnerung an ihre Verpflichtungen und den Wert der Bewahrung der Einheit. Darüber hinaus diente das Testament als Erinnerung daran, wie wichtig es ist, die Einheit zu wahren. Es ist wichtig zu erwähnen, dass das Testament, das Königin Elisabeth hinterließ, mehr als nur ein juristisches Dokument war. Es war auch ein Spiegelbild ihres Vermächtnisses und der Ideale, die sie an die nachfolgenden Generationen weitergeben wollte. Es diente nicht nur als Beweis für ihre Fähigkeit, die Zukunft vorauszusehen, sondern es zeigte auch ihr Engagement für den Fortbestand der Monarchie. Die Gegenstände, die sie zurücklassen wollte, hatten ein hohes Maß an symbolischer Bedeutung. Diese Gegenstände dienten ihrer Familie als Erinnerung an die gemeinsame Geschichte und die Verantwortung, die sie zu tragen hatte, mit dem Gedanken, dass der Einfluss der verstorbenen Königin sie weiterhin leiten wird. Wird die königliche Familie ihr Leben weiterführen? Diejenigen, die ihr Erbe tatsächlich antreten konnten, sind diejenigen, die die Zukunft der Monarchie zu diesem Zeitpunkt bestimmen werden. Jeder einzelne Gegenstand, der in das Testament der Königin aufgenommen wird, sei es ein Schwert, ein Schmuckstück oder ein einzelner Brief, hat eine Geschichte und eine Funktion, die mit ihm verbunden ist. In Anbetracht der Komplexität der heutigen Welt wird die königliche Familie die Aufgabe haben, den Wünschen der Königin zu folgen und sich gleichzeitig in der Welt zurechtzufinden. Die Fähigkeit der Monarchie, sich zu erneuern und ihre Relevanz aufrechtzuerhalten, wird ausschlaggebend dafür sein, ob das Erbe von Königin Elisabeth an die nachfolgenden Generationen weitergegeben wird oder nicht. Die letzten Worte, die sie sprach, und die Geschenke, die sie ihren Nachfolgern machte, dienen ihnen nicht nur als Erinnerung, sondern auch als Aufforderung, die von ihr hochgehaltenen Werte zu bewahren und die Monarchie in eine ungewisse Zukunft zu führen. Ist es möglich, dass das Testament von Königin Elisabeth Entdeckungen enthält, die das Potenzial haben, die Monarchie zu zerstören? Oder wird alles verheimlicht, um die königliche Vertraulichkeit zu wahren? Der Buckingham-Palast ist erschüttert, und Prinz William trägt nun die Last der letzten Worte seiner Großmutter, und die Monarchie steht am Scheideweg. Was glauben Sie? War die wahre Absicht der Königin hinter ihrem Testament? Wollte sie heilen oder eine Botschaft senden? Schreiben Sie uns Ihre Meinung in die Kommentare und denken Sie daran.
Type 1, wenn Sie glauben, dass sie Frieden wollte. Tipp No, wenn es Ihre Art war, eine Grenze zu ziehen. Drücken Sie den Gefällt mir-Button, abonnieren Sie die Seite, falls Sie es noch nicht getan haben, und teilen Sie diesen Artikel mit allen, die die königliche Familie im Laufe der Jahre verfolgt haben. Ich bin Ihr Gastgeber und bis zum nächsten Mal bleiben Sie neugierig. Bleiben Sie respektvoll und unterschätzen Sie niemals die Macht der letzten Worte einer Königin.